ja hallo servus hier ist der ivy auch bekannt unter albert merkel und dies ist mein youtube kanal den könnt ihr auch gerne abonnieren diesmal möchte ich euch etwas über den roten neon fisch erzählen also der rote neon oder auch kardinal tetra genannt ist ein süßwasser zirr fisch aus der ordnung der salmler artigen er stammt aus südamerika rote neons werden 2,5 cm bis 5,1 cm lang wobei in aquariumhaltung aufgezogene tiere größer werden und höhere wachstumsraten haben also ich berufe mich hier auf wikipedia und dadurch zitieren also ich finde den roten neon total super wie so kleine lichtlein ist der fisch wie so ein kleines licht und er hat auch ist auch blaugrün irrisierend die geschlechter sind kaum zu unterscheiden wobei die weibchen meistens kräftiger als die mänchen sind und ich habe da so einen schwarm neonfische und denen geht es gut ich hatte erst probleme mit dem keimdruck im aquarium das wurde aber besser seit ich turmdeckelschnecken habe die habe die reststoffe verwertet besser als die post also ich hoffe ich liege da richtig und das vorkommen des roten neon reicht von venezuela und brasilien bis kolumbien er kommt im orinoco rio necro und den zuflüssen vor im suriname wurde er eingeführt also dieser fisch sollte auch nicht in zu kalkhaltigem wasser gehalten werden ich tue da immer ein bisschen huminsäure also da gibt es da so verschiedene stoffe wo man zu dem wasser zu geben kann damit es einen leichten charakter von schwarz wasser hat und ich hoffe jetzt mal das beste ich will ja den fisch nicht unbedingt züchten aber ich möchte mich daran erfreuen ja ich wollte noch sagen dass ich ähm auch Musik mache und die könnt ihr auf meinem Kanal hören ähm ich würde mich freuen wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet meine Musik gibt es auch zum streamen downloaden und kaufen in den Stores Amazon Spotify etc und ich habe auch sonst einige lustige Themen auf meinem Kanal ja gut dann denke ich das war es mal soweit ich hoffe euch hat mein Beitrag gefallen und äh ich wünsche euch einen schönen Tag Tschüss Euer Albert Merkel Ivy Tschüss Tschau Tschau